Hallo Afobs, willkommen bei Bricks ganz fix. Heute wird gerockt, denn ich zeige euch heute die zwei Sets von Lazy aus Miniblocks. Wie ihr schon sehen könnt, ergeben beide zusammen ein wunderschönes Boom-Rock-Ensemble. Das hier sind die beiden Kartons, einmal mit der Vorderseite und einmal mit der Rückseite, auf denen ihr schon die einzelnen Musikinstrumente erkennen könnt. Wie ihr sie schon erkennt, wir haben hier wieder eine wunderbare Faltanleitung und, ihr seht mich nicht, aber wir haben hier wieder die einzelnen Bricks, die ihr pro Bauschnitt verbaut. Ich würde sagen, gucken wir uns mal die Sets im Genaueren an. Wir haben hier bei dieser Boom-Bühne einmal ein E-Piano. Hier ist ein Sticker drauf, alles andere ist bedruckt. Dann haben wir eine klassische Gitarre, ebenfalls mit einem Sticker. Eine E-Gitarre, auch mit einem Sticker, mit einem kleinen Verstärker und ein Mikrofon. Wir sind hier bei dem Set bei 593 Teilen und haben drei Sticker. Bei unserer Rockbühne haben wir 545 Teile und ein klassisches Schlagzeug. So, wir haben zwei Becken, einen Hi-Hat, einen Stand-Tom, eine Snare-Drum, eine Bass-Drum mit zwei Hängetoms, einen Hocker für unseren Schlagzeuger und natürlich ein kleines Mikrofon mit einer süßen Peitsche. Beide Sets kommen für ein cooleres Bühnenbild mit einer rockigen Leinwand. Und wenn ihr hinten drauf schaut, dann habt ihr nochmal alle Musikinstrumente, die ich gerade genannt habe, als Übersicht. Beide Sets findet ihr bei uns im Store für 16,95 und wenn ihr noch nicht genug Musikinstrumente aus Klemmbausteinen geklemmt habt, dann zeige ich euch jetzt gleich mal noch was anderes. Dann haben wir hier noch weitere musikalische Instrumente für euch, zum Beispiel von der Firma WOMA. Wir haben einmal ein Piano, einmal eine Violine, einen Phonographen oder nochmal eine Elektrogitarre. Das war's von mir. Noppensteine kann man nie genug haben. Demnächst gibt's mehr und viel Spaß beim Bauen. Rock'n'Roll! Rock'n'Roll. Rock'n'Roll. Ready? Nein, alles cool, alles gut. Die Link in der Beschreibung. Die Link. Mit deinem Rock'n'Roll voll rausgebracht, ey.